Wie Hund was? Naja. Wie zur Hölle hat sie das hingekriegt? Was? Das ist so, also Leute, wir gehen mal hin. Also hier hinten, wisst ihr ja, haben wir unsere Seidenhühner. Und irgendwie, ja, ich war jetzt drin, um die Seidenhühner zuzumachen. Bin hier jetzt raus, um in die Scheune zu gehen, um noch ein paar bisschen Stroh zu holen für unsere Neuankömmlinge. Aber irgendwie hat sich Akira sich auf den Seidenhühnerhof geschlichen, kommt jetzt nicht wieder raus.